und ich freue mich wieder mal in den Schramm zu setzen und aber auch noch mehr Herr Pfeil Es ist so schön, es ist so schön. So, schaut's auf uns von uns, geht noch was? Ja! Ihr seid zu leise, fangen wir noch ein bisschen! Ich bin nie zu leise! Fangen wir noch ein bisschen, wenn wir uns hier machen, kommen wir zurück! Ui! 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 Unfallwilliges Sportradio! So, viel Spaß. Das war vorgesehen, dass wir zusammenfahren. Kurze schöne Fahrt, war eine echt schöne Fahrt, aber ja, ich geh weg. Ich hatte eine sehr schöne Fahrt, die war geil, aber kurz. Ja, aber war gut. Ich habe gerade eine Panikattacke bekommen, weil ich nicht mehr wusste, wo die Tasche ist. Das ist nicht mehr geworden. Das ist nicht mehr geworden. Das ist nicht mehr geworden. Vielen Dank.